In der Schweiz haben ein Problem. Wir können kein Dirty Talk. Wir haben es probiert, Schleck mal, ja, richtig, ja. Aber das ist nicht so gut rausgekommen. Darum holen wir uns jetzt Hilfe bei der Ekstasia. Let's go. Wir können nicht sexy reden. Sag's, wie es ist. Das ist wegen dem Akzent. Aber der Schweizer Dialekt ist doch schon so sexy. Aber mehr so süß sexy. Ja, wir nehmen auch süß sexy. Ja, besser als gar nichts. Ist eine Dialektfrage. Es ist wirklich im Schweizerdeutsch nicht so. Ah, Thurgau und St. Gallen geht gar nicht. Also es ist ein schöner Dialekt, aber im Bett Wie löst du das? Hochdeutsch reden. Also mein Schweizerdeutsch ist wahrscheinlich genauso gut wie euer Hochdeutsch. Hast du Lust, zu mir zu kommen? Und dann könnte ich deinen kleinen Schnäbel ein bisschen lutschen. Sonst nehmen wir einfach so eins mit und dann ist das Problem auch gelöst. Ist auch schon passiert, dass du irgendwie lachen musstest? Ja. Es ging um Po-Fetisch und dann halt mit diesen I und dann kommt die nicht mehr so, warte kurz. So, wenn du jetzt zum Beispiel ankommst und einfach ein freches kleines Miststück bist, dann werde ich dich auch genauso behandeln. Wenn du sowas nochmal machst, dann stelle ich mit dir Dinge an, die vergisst du dein Leben lang nicht. Das war die heißeste Nachricht, die mein Freund je gekriegt hat. Man muss einfach seine innere Diva freilassen. Ja, Baby, komm, gib mir deinen ganz in meinen. Wir in der Schweiz, wir tun ein bisschen schwer, wir sind ja sehr anständig. Ich würde dann irgendwie sagen, hey, wenn es okay ist, hast du echt Lust, schnell ins Zimmer gehen. Was sagst du, ist Schweizerdeutsch sexy, ja oder nein? Schreib's in die Kommentare.